zusammen mit unseren Playmobil-Bauarbeitern das neue Stadthaus 714 von Playmobil aufgebaut. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, hinterlasst uns doch einen Daumen nach oben und abonniert diesen Kanal, damit ihr keine Videos mehr verpasst, weil wir in einem weiteren Video dieses und auch weitere Häuser natürlich auch noch einrichten werden. Also bleibt unbedingt dabei und abonniert diesen Kanal und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dahin, tschüss!